Herbst Die Tage werden immer kürzer Und der Regen naht. Die Türe stand für dich weit offen. Warum bist du so spät? Auf dem Tisch Brot, Salz und grüner Pfeffer, Den Wein für dich im Kruge aufgespart, Trank ich schon halb allein und wartete auf dich. Warum bist du so spät? Doch schau, die honigreifen Früchte an den Zweigen leben noch. Ungepflückt wären sie gefallen. Wärst du noch später angekommen. Herbst Wie so oft können wir davon ausgehen, dass der Herbst, wenn die beste Zeit des Jahres vor dem Ende steht, auch für die entsprechende Lebensphase steht. Die Tage werden immer kürzer und der Regen naht. Im Mittelmeerraum ist der Kontrast zwischen Sonne im Sommer und Regen im Herbst sicher deutlicher als hierzulande. Der Regen ist also besonderer Ausdruck des Herbstes, der das Leben im Freien einschränkt, sowie das Altern-Lebensperspektiven einschränkt. Die Türe stand für dich weit offen. Warum bist du so spät? Es geht dem Sprecher aber nicht in erster Linie um die eigene Lebenssituation. Vielmehr hat er auf jemanden gewartet, der aber dann doch noch gekommen ist. Brot und Salz stehen für das Grundlegende, was man zum Leben braucht. Ist der grüne Pfeffer vielleicht im türkischen Kulturraum auch mit symbolischer Bedeutung versehen? Als persönliche Note in der Zusammenstellung wirkt er auf jeden Fall auch auf einen Leser, der nichts davon weiß. Den Wein für dich im Kroge aufgespart, trank ich schon halb allein und wartete auf dich. Warum bist du so spät? Der Sprecher mußte also eine beträchtliche Zeit alleine auskommen, und mit dem Wein vergeht auch die Zeit, die einem noch bleibt. Doch schau, die honigreifen Früchte an den Zweigen leben noch. Ungepflückt wären sie gefallen, wärst du noch später angekommen. Ein Liebesgedicht an die spät noch ins Leben getretene Person. Die Früchte sind gerade noch zur Ernte bereit. Wäre der geliebte Mensch später gekommen, wäre es zu spät gewesen, aber so können sie noch gemeinsam genossen werden. Die Liebe kann also noch ausgelebt werden, und es ist sicher nicht unpassend, die Früchte auch erotisch zu verstehen. Vielen Dank. Vielen Dank.